Jetzt habe ich es selber verkackt. Okay, fang an. Liebe Freunde und Freundinnen vom gepflegten Zombie-Gemetzel, so geht's, liebe Skarasnik. Ich muss es von einem noch sagen, wenn ich es muss sagen. Liebe Freundinnen und Freunde vom gepflegten Zombie-Gemetzel, ich bin der Simon, ich habe hier bei mir den Judy. Ja, der Typ geht in der Command-Konsole umeinander und muss sich konzentrieren, aber hallo. Das ist der Judy gewesen. Dann haben wir den Game Rocker. Hoi zusammen. Und den Cookinator. Grüezi! Und weil wir also Vollprofis sind, werdet ihr jetzt sehen, wie wir das lösen. Tag 8, 8:55 Uhr morgen, go! Wunderbar. Ist gut, darf ich? Ja. Nein. Was jetzt? Nein. Weißt du, was das Kommando war für Player ID? Oh, ich weiß nicht, warte, ich frage. L, Kannst du ja selber Google fragen. Oh Mann. Also, Warte, ich hab's grad. Darf ich jetzt gleich schnell? Ja, mach halt. Ich will etwa anfangen, jetzt bin ich schon 6,5 Minuten drüber. Ist gut. Hallo zusammen und herzlich willkommen. Ich bin der Mitch, aka Game Rocker, und der Name ist Programm. Wir spielen heute wieder einmal, wie soll ich sagen, Seven Days to Die, oder? Weil wir haben nämlich die Horde überlebt. Juhu! Jawohl. Und nicht nur ich habe sie überlebt, sondern der, den ihr da hinten dran auch gerade gehört habt. Warte schnell, welcher ist jetzt das gewesen? Ah, der da, warte. Unser liebe Pinky, das Karasnik, ist auch unterwegs. Juhu, das bin ich. Hallo. Genau. Und dann haben wir aber noch einen dritten, der überlebt hat. Und das ist der da. Hallo, Judy. Hallo? Grüezi wohl. Sehr schön, bist du auch wieder dabei. Und wir haben aber auch noch einen vierten, der überlebt hat. Jetzt habe ich aber da gerade noch kein... Ah, mal, warte, ich kann den hier nehmen. Für unser Cookinator ist auch dabei. Hoi, Cookinator. Grüezi. Sehr schön, sehr schön. So, Der hat gar nicht überlebt, der ist doch gerade gestorben. Ich würde doch sagen, dass ich mich zuerst mal noch muss connecten und mich überhaupt in die Welt kann reinbegeben oder rein will begeben. Und übrigens, grüezi Chat, ihr seid natürlich auch dabei. Ihr dürft, wenn ihr ein Mensch seid, gerne uns begrüßen, uns kritisieren, uns bespassen. Und wenn ihr ein Bot seid, dann würde ich sagen, werdet doch ein Mensch. Cheers zusammen. Gesundheit. Geniessen es, ja. Ich kann nicht chatten, wegen dem sage ich dir wahrscheinlich IPI. IPI? Ich glaube, es IDA. Es sollte aber auch L heissen, bin ich ganz sicher. Ja, für die Leute, die nicht wissen, was gerade geht, LPI. Skarasnik, unser Mega Pro und unser Admin Pro sind sich am Austauschen, wie man das Spiel am besten kann cheaten. Nein, das wissen wir schon. Das wissen sie ja, genau. Oh mein Gott! Aber anscheinend gibt es irgendwie Leute, die sind nach der Horde und die sind jetzt irgendwo. Oh. Und ich bin da! Sehr schön. Wir haben Tag 8, 9:28 schon, meine Güte. Es wird Zeit, dass wir etwas Gescheites machen. Was machen wir Gescheites? Was ist eigentlich heute der Plan? Wie sieht's aus? Scheiß Messbecher. Ah, wir sind immer noch auf der Suche nach einem Messbecher. Ich habe viel zu viel von diesen Reparaturkits dabei, die brauche ich nicht. So viel brauche ich auf jeden Fall nicht. Game Ich Rocker? eigentlich alles repariert. Ja, Du bist im da Fall der Noob vom Dienst, ist dir gerade der Rang abgelaufen worden, hast du jetzt gerade zugeschaut? Nein. Wie hat er das jetzt geschafft? Ich weiß nicht, aber ich habe gerade zugeschaut. Ich kann wieder drüber springen. Ja, so Space. Was ist das Problem? Was ist passiert? Nichts. Also, Alles gut. Okay, alles gut. Warte, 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 warte. Also, okay, du bist noch Anfänger, aber der Anfängerstatus ist jetzt im Fall gerade nicht mehr. Was machen die denn? Wir haben einen neuen Leader, ihr Death Lead. Er nennt sich Double. Anders. Aha. Das sind nur nie. Wie kann man innerhalb von eineinhalb Sessions achtmal sterben? Ja gut, er ist wirklich noch Anfänger, bist du einfach gestorben. Ja, hey, wenn das ja, zum ersten Mal spielt. Ah, you received a party. Oh shit, ich habe eine Party-Einladung bekommen. Ah, was Natürlich machst du nehmen wir die an. Muss man die, wie nennt man die an? Warte, warte, warte. Ah, ah. Wisst ihr, was mich würde interessieren? Shotgun-Munition. Ich wollte mich jetzt mal von im Fall anfangen, aktiv mich darum kümmern. Ah nein, jetzt brauchen wir zuerst ein blödes Oh mein Messbecher. Gott, ich will einen Shotgun. Irgendwie geht es im Spiel nur um Messbecher. Also irgendwie werde ich einfach einmal go looten, liebe Jungs. Ja, ist okay. Geht los, ich komme. Jo, ich muss erst zu euch wieder kommen. Das ist kein Was? Ah, jetzt schon wieder! Mach mal einen Schlafsack, du Penner. Ja, ich habe ja einen gehabt, aber. Hast du noch keinen Schlafsack, oder was? Geht's doch gar nicht. Doch, ich habe einen gehabt, aber irgendwie funktioniert er nicht mehr, weil das Spiel mich hasst. Ja, das ist normal. Also, ich gang mal schnell da zu dem Typ. Wer ist das da? Ah, das sind ja zwei Typen. Merci! Hoi Tutti, Also, du hast mach ja mal. gar nichts in der Hand. Und weißt du, kommt mir gerade in den Sinn. Du musst noch gekennzeichnet werden. Mit einem Ohrenpiercing. Bleib stehen. Dann gibt's halt ein intimes Piercing. Ich mach dir ein Schwanzpiercing. Ja, jetzt hallo. Die Wörter benutzt man im Fall nicht. Ganz ehrlich, darf man jetzt unser Werkzeug mitnehmen oder darf man noch gerne nicht unser Werkzeug mitnehmen? Nimm doch, ist doch egal. Was machst jetzt du da? Bleib jetzt mal stehen. Ist doch. Also das mit dem Piercing funktioniert heute auch nicht, weil der Judy nicht haben will. Bin doch kein Hippie, hör doch auf. So, hast du ihn jetzt? Nein, Hey, und haben wir wirklich kein Holz mehr? das kann nicht sein. Wir sollten noch ganz viel Holz haben. Nochmal Ich Holz probiere es haben. mal beim Kukinator. Vielleicht will er ja ein Piercing. Also das würde. Nein, auch Jetzt nicht. hör mal auf, ihm alles kaputt zu machen. Also gut, sagt mir doch jetzt mal, wo gehen wir go craften? Go looten. Wir wollen ja go looten. Wo gehen wir go looten? Such dir etwas aus. Ich baue bin noch da noch schnell Hey, Verteidigung was ist bei fertig. mir kaputt? Da im Westen gsi. Ah. Mal, ich bin da nie da im Westen gsi. Gibt's da im Westen überhaupt noch etwas? Warte, ich bin gerade dort schon gewesen. Oder gehen wir in Norden? Ich habe im Fall ziemlich die ganze Stadt aufdeckt, würde ich mal sagen. Aber natürlich nicht alles Loot. Aber im Westen bin ich letztes Mal mit dem Looten gewesen, wo dir, was haben wir sonst noch so aufgedeckt? Wir haben im Fall im Süden nie ohne Seife waschen. Im Südosten ist im Fall eine weitere Stadt. Im Südosten? Ja, da bin ich durchgelaufen. Also im Grünen noch oder im Nein, Wüstenbiom? Ist das Wüstenbiom, so ein ganz graues Biom? Ah nein, das ist Ich grad. zerstört. Du, der Daber ist ja schon wieder da ziemlich weit weg. Wie bist jetzt du dort hingekommen? Ich habe keine Ahnung. Haben wir den Shamway fertig gelootet eigentlich? So in Sachen Futter haben wir immer noch das Problem, oder? Ja, Ah, ich glaub. warte, Das war doch der mit dem Dach oben gewesen, wo wir die Maustasten draufgelegt haben, oder nicht? Ja, dort haben wir doch eine riesen Box gehabt, wo Nein, wir nein, haben das, müssen das, aufschlagen. das ist Krankenhaus gewesen. Das ist das Krankenhaus gewesen. Ich bin im Fall nicht sicher. Wohl, 100%. Das ist doch die Weißt du, dort, wo du gesagt wo wir so blöd rauf sind und du nachher. Das ist das Krankenhaus. Ja. Bist du sicher? 100%. Wir können jetzt auf YouTube nachschauen, also, wenn du sicher bist. Also, bis ihr euch entscheidet, was das wir machen, fahre ich mal ein bisschen Velo. Kannst du mir Und jetzt ich suche mir sonst einfach mal ein Haus aus und gehe dort rein, das looten. Und die, die mit wollen kommen und von meinem natürlichen Karma wollen profitieren, die dürfen dann gern mitkommen. Oder Lauf mit dir dort entgegen. hinkommen. Warte schnell, Skara. Also da hat es zum Beispiel ein Food. Ich warte auf irgendetwas, mach etwas. Ah, aber das habt ihr schon voneinander genommen, da, so wie ich das interpretiere. Ja, das ist das erste Gebäude, das haben wir schon gemacht. Also, Salon wollen wir nicht. Ach Mensch, nein, jetzt fängt der Scheiß wieder an. Schau mal, wie die jetzt im Velo hocken. Ja, sieht gut, sieht gut aus. Schau mal. Ah, schau, auf dem Damensitz. Auf dem Das ist Damensitz. wie ein Liege, wo es irgendwie mich mutiert, zusammen mutiert mit einer Fliege. Schau mal. Also, Warte, da wir Kann mit ich da auch noch uns Velo immer fahren? Sterbenden noch schnell holen. Ist gut, ich kann ja so immer noch Velo fahren. Ist ja geil. Ich steige auf jeden Fall nicht an dem Velo ab. Ich weiss ganz genau. Also, wenn wir jetzt von hier aus Richtung Osten schauen, jetzt hinten rechts noch ein höchstes Haus. Haben wir das schon auseinandergenommen? Sieht Hinten aus wie ein Richtung Also, Osten. Ich fahre mal ganz künstlich. Schau mal, wie ich geil Velo Ja, fahre. genau dort. Ich lauf danach. Ich finde das super, wie ich künstlerisch, Fuck, dort sind Minen. Also nein, akrobatisch, wie ich mich kann akrobatisch da auf dem Velo bewegen. Das Da hat's im finde Fall, wenn ihr uns nachläuft, hat es viele Minen. Es tut mir leid, dass ich oft schreie. Das ist so. Also da hat es aber irgendwie im Fall nichts Gescheites. Ja, wir müssen einfach nehmen, was es hat. Ja, nehmen wir das Bauernhaus, da hat es wenigstens Mais. Da hätten wir Mais. Wir gehen jetzt auch zu viert in ein Bauernhaus rein. Yes! Es hat da eben gerade zwei hintereinander. Da hinten hat es noch eine Fabrik, aber eigentlich bräuchten wir ja nicht eine Fabrikhalle, wir müssten ja Food haben, oder? Aber da hinten sind wir zwischen noch nicht gewesen. Wieso gehen wir nicht schnell da rein? Oder sind wir da schon gewesen? Sieht nicht so aus. Also da hat es Girls, Girls, Girls. Ja, Girls, Girls, Girls sind wir schon gewesen. 100%. Oh. Es war sowas von enttäuschend. Also der Daber ist da, wo sind die anderen? Ich bin in das Haus rein, wo du einfach hast links da liegen. Kuchstein. Oh. Also du meinst das Haus da, wo... Warte, gib mal Ruhe. Los! Da bin ich. Da. Hast du es gehört? Also das Haus ist schon halb kaputt. Wieso gehst denn du in das hier? Ich einfach jedes Haus rein gehen looten, weil die Wahrscheinlichkeit, für dass wir einen Messbecher finden, ist, wenn wir looten, grösser, als wenn wir einfach mit dem Velo rumfahren. Außerdem ist er aus Bern und weiss, kaputte Häuser wie die Reithallen sind cool. Das ehrt mich jetzt gerade. So, also du machst dort die Zombies fertig, ich tue da ein bisschen Eisen sammeln. Weil ich das gerade geil finde. Und Diese ich Sammler ist super. beschäftige mich selbst. Ich sage nicht, den hat einen Messbecher, aber vielleicht hat sie einen. Ja, wir schauen einfach, oder? Ich habe gemeint, du seist nicht da. Ja, jetzt bin ich da, doch. Ja, ich habe es gemerkt. Was Aber macht die ihr? Zombies sind auch da. Also ich bin nicht der Einzige, der da ist. Ich habe eine Scheune gefunden. Was hast du, ein Schwein gefunden? Eine Scheune. Aha, das ist fast wie ein Schwein. Hey, wieso hast du mich jetzt getroffen? Du hast ja eigentlich das Garasnik angegriffen. Oh, verdammt. Also in meiner kleinen Welt nicht. Ich habe Mais! Das ist gut, das ist gut. Aufsammeln. Also, da ist nichts. Jetzt kommen wir aber Das da rauf. Also jetzt laufe ich einfach dir Oh, noch. warte. Da bist du schon gewesen, ja, ich wollte sagen. Da hat es einen Stegen. Was ist das? Was ist das da am Boden? Ja, ich würde Was sagen, soll das darstellen? ich glaube, das ist Eisen. Oh, leck so mir 300. Nein, hey, das ist geschminniger Stahl komme ich da über. Ist das? Okay, warte, ich öffne. Also Eis? Na gut. Also eigentlich nichts. Okay. Ich gehe mit der Kühle voraus. Was machst du? Ich gehe mit dem Speer voraus und ich bin voraus. Du hast da vergessen, die Türen aufzutun. Ja, da kann man da muss durch, wegen dem habe ich gedacht, ich gehe. Haha. Du, aber ich glaube im Fall nicht, dass es da etwas wird haben. Ganz ehrlich. Ja, einfach jeder Lootspot ist doch gut, was hat, und da ist einer, aber es hat nicht so viel, gibt es recht. Aber sonst geht auf einen anderen Ort und überlegt man schnell das Haus und... Ich bin jetzt aber mit dir da und ich komme jetzt da mit und ich will. Also dann hör auf jammern und mach einfach! Ich habe einmal schon ein Rezept gefunden, wie man so einen Klauenhammer macht. Das ist doch schon mal etwas. Ach, die Harmonie. Wir streiten nicht. Wir streiten gar nicht. Kommunizieren auf höherem Niveau. Wow, was ist denn das? Gyrocopter Accessoire Schematik. Was gibt's Gyrocopter? Ja. Mhm. Ich komme zu euch. Ohne Scheiß, ich wollte einen. Ja, wir sind dran. Wir sind dran, aber. Also Das echt, ist doch- Gyrocopter, man kann fliegen. Ja. Ah, ich liebe das Game. Also weitermachen. Ja, aber zuerst müssen wir im Fall so einen komischen Becher finden, dass wir können Wo sind Die schöne Chemiestation machen. Ich gehe schon einen Stock weiter rauf. Hä? Wieso bin ich jetzt schon wieder durstig? Ich weiß es nicht. Oh, Lex und mir, da ist noch eine dicke Tante, die da kommt. Kannst du es hören Was oder machen wir? musst du helfen? Nein, es geht schon. Ich warte einfach, bis sich die da durchschlägt. Oh, jetzt hat er gemeint, ah, das ist der Kukinator, der da kommt. Oh, Bin da kommen zwei. Unterstützung! Oh. Oh, da kommen drei! Ey, ich bin weg, tschüss! Ja, ist gut, ist gut. Geht doch weg, geht doch weg. Verteil Headshots! Oh fuck, daneben. Alles easy. Du musst einfach schiessen, der kommt da schon gut. Genau. Stehst du nochmal Judy, was machst du? Ja, ich bin der Einzige, der sich ein bisschen um die Basis kümmert. Ja, ist gut. Mach dir bitte etwas Schlaues, weil hier läuft nicht so viel Schlaues. Irgendetwas hat BIM gemacht und ich weiß nicht, wieso. Ja, ich habe etwas Schönes gelootet. 5000, ein Waffenschrank, wenn wir zusammen da schnell reinschlagen. Lieber Ja, ich komme nachher runter, ja. Aber ich bin noch gut im Dach. Aber. Ja, wir schlagen da jetzt mal rein und warten, bis es kracht. Und schon hat es gekracht. Ah nein, noch nicht ganz. Wir sind erst bei 4. Habe ich eigentlich meinen geilen Hammer nicht dabei? Nein, den habe ich nicht dabei. Oh, ein Level 1 Steinaxt. Ja, ich auch. Die Aber habe ich das auch noch nicht schön können weiter auf. Solltest du nicht besser können machen? Ich habe keine bessere können machen bis Mit jetzt. meiner 69er. Aha. Warte schnell. Hat's da ein Ding drin gehabt? Shotgun-Munition? Ja. Könntest du die Nein, nicht- halt, Schrottgang nicht. Oh, ich habe keine. Weil ich mir wieder mal Pflanzenfasern fehlen. Ach. Ich habe nur 7,62 mm Waffen. Ja, das ist schon. Da! Pflanzenvater. Danke. Sehr schön. Merci. Das finde ich jetzt mal lieb. So ist doch Team Teamplay. gemacht. Yes. Wunderbar. Soll ich dir auch gerade eine machen? Lieber Kukinator, weil das Ja, wäre eine sehr Steinjagd gern. Level 5, merke ich gerade. Dann würde ich im Fall auch so eine nehmen, wenn das ging. Okay, ist gut. Ist okay. Wäre ist okay. Also, du kannst So, auch Eisen eine machen geht vor am allem. Boden, die zweite geht auch gerade am Boden. Nehmen. Und jetzt geht mir aus dem Weg, dass ich da Ah, ich wieder hab beide aufgehört. Kannst du noch eine. Kannst du mir eine droppen, Mann? Drop die Was Axt, ey. zahlst Nicht, dann mache ich halt weiter. Es gibt auch bei uns nichts gegen Bezahlung. Wir sind nicht so, dass wir nur etwas gegen Bezahlung du? Ja, ich machen. will ja auch kein Geld oder so. Ich will andere Sachen. Hey, da haben die Kapitalisten. Eins an die Schnorren kannst du haben, ist das auch okay? Wow, jetzt geht das Nein, hey, das geht aber vorwärts da. Schau, wie gut dass das funktioniert. Drei Idioten schlagen auf eine Tressorie. Ja. Und jetzt ist einfach, wer ist der Erste? Ich bin's nicht. Scheiße. Willst du noch ein bisschen Munition? Warte, ich habe dir da noch ein bisschen die Munition, die du kannst haben. Das könnte ich eigentlich zerlegen. Was ist das? Das ist. Armbrust- Guck genau, das ist für dich. Nein, ist okay. Ja. Die Armbrust verkaufen wir, hä? Also, gehen wir weiter. Ich will die Armbrust. Ah, du willst eine Armbrust? Ich habe eine, ja. Aber es ist eine scheiß Armbrust. Das ist eine einer Armbrust. Okay, Die haben nein, ich nur will das 11 nicht. Bolzen. Nein, ich will das nicht. Also, gehen wir runter wieder. Folge dir. Also, Airdrop! oh, ich höre noch ein Airdrop, ja. Also entweder gehst du mit dem Velo holen oder gehst du mit dem Velo, dann gehe ich ihn holen. Nein, ich gebe das Velo nicht mehr her. Wenn ihr ein Velo was wollt, dann muss müsst ihr man- euch selber eins craften. Nein, ja, so viel zum Thema. Und so, hä? Was muss ich haben für ein Velo? Ich mache mir nicht kalt. Ich mache mir eh gerade einen Ziemlich viel. Gyrocopter. Du kannst dir ja den Gyrocopter machen, ja genau. Ja, das braucht den gleichen Skill, oder? Ja, eigentlich sollte Mitchell mal ein bisschen aufskillen und einen Jeep machen, da können mehr reinhocken. Ja, für das müssen wir einfach zuerst noch ein paar Sachen sammeln. Und das wäre ich. Ah, Nein, so viel brauchst du gar nicht für das. Du musst einfach mal das Skill freischalten. Gut, ich kann gerade mal schnell schauen, ob ich kann überhaupt etwas. Ja, ein Punkt zum Vergeben, yeah! Das langt sicher. Ein Grease Monkey, das reicht nur für das Minibike.